Jo, hallo, seid gerüßt. Es ist mal wieder soweit. Ich habe für euch eine Tastatur. Nachdem ich ja des Öfteren mal wieder darum gebeten wurde, habe ich mir auch tatsächlich eine zukommen lassen. Es gab mal eine Phase hier auf Ich packe aus, wo mir sehr viele Tastaturen angeboten wurden. Und deswegen war da ja auch mal so eine Welle, wo ich euch eine nach der anderen vorstellen konnte. In letzter Zeit sind mir nicht ganz so viele angeboten worden. Und von daher kann ich euch natürlich auch nur vorstellen, was mir eben angeboten wird, weil ich renne jetzt nicht selber in den Laden und kaufe irgendwelche Tastaturen für teuer Geld. Ich verdiene ja hier nichts groß auf YouTube und das wäre natürlich Blödsinn. Jetzt jedenfalls haben mir Havit ihre neueste Tastatur angeboten, die KB395L. Hier diese in diesem netten schwarzen Karton, wo noch GameNote drauf steht. Das Besondere an ihr, erstmal extrem flach und leicht, Metalloberfläche. Dann hat sie einen etwas kürzeren Hub bei den Tasten. Normalerweise ist glaube ich 2 mm, hier ist es nur 1,4 mm. Außerdem hat sie ein geringeres Auslösegewicht beim Klickern. Das liegt hier bei, lass mich jetzt nicht lügen, ich glaube bei 45 Gramm statt der normalerweise üblichen 55 Gramm. Jo! Das Ganze jedenfalls eine mechanische Gaming-Tastatur, wie schon gesagt, hier in diesem netten schwarzen Karton. Die haben wohl auch mal ihr Design bei den Verpackungen etwas verändert und den packe ich jetzt mal aus. Jo, also ziehen wir einfach mal kurz hier den Schuh ab. Hello, thanks for choosing Havit, steht drauf in diesem rötlich, ja, rot-orange gehaltenen Karton. Auf hinten nochmal Freddy Kruegers Kralle. Havit und viel mehr steht da auch gar nicht drauf. Was stand hier auf der Seite noch? War da noch irgendwas Besonderes? Deutsches Layout steht drauf. Mir war es erst mit Englischen, glaube ich, angeboten worden. Jedenfalls hatte ich ja mal geguckt, das gab es dann auch mit Deutschen und von daher hatte ich gebeten, dass man mir das deutsche Layout zuschickt. Macht natürlich hier auch mehr Sinn. Verlinke ich euch auch alles mal. Die Tastatur liegt, glaube ich, im Moment so um die 80 Euro. Ist also nicht ganz billig, aber gucken wir mal. Was steht sonst noch hier drauf? Unterstützung verschiedener Modi der Hintergrundbeleuchtung in der Kombination mit den FN und F1 bis F5 Tasten können benutzerdefinierte Muster gespeichert werden. Unterstützt Anti-Ghosting aller Tasten, robustes Gehäuse aus Aluminium, leicht zu transportieren, FN und Win sperren, entsperren, Win-Taste. Ja, voll kompatibel mit Win 10, 8, 7, Vista, Mac, Linux. Jo, Schnittstelle USB. Sonst noch irgendwas Interessantes. Kabellänge 1,80 Meter. Jo, Belastung bis 50 Millionen Anschläge. Okay, stellen wir das mal beiseite und gucken wir mal weiter. Wo geht es denn auf? Haben wir die Laschen rausgezogen. Open. Okay, was haben wir hier? Hier auch nochmal. Thanks for choosing. Könnt ihr das soweit alles gut sehen. Ich werde auch gleich nochmal die Tasten natürlich wieder austesten mit der Beleuchtung und so. Und dann auch die Kameraposition wieder ändern. Jo. Also Bedienungsanleitung, blablabla. Dann haben wir hier, was haben wir denn hier? Like, nicht okay, aha. Kann man ein Zettelchen schicken. Gucken wir mal, ob es like oder nicht okay ist. Haben wir rausgeholt. Ups. Hier haben wir noch ein Kabel. Und ansonsten nichts. So, dann schauen wir mal. Einmal rausgeholt. Ist wirklich sehr leicht. Fühlt sich recht filigran an, merkt man auch direkt, dass Metall ist, da die Oberfläche sehr kalt ist. Okay. Ich versuche euch das mal hier so zu zeigen kurz. Sehr schön große Enter-Taste. Ich mag das eigentlich nicht, wenn die Enter-Tasten immer so schmal sind, wie bei dem Omen X, den ich euch vorgestellt hatte. Da ist mir die Enter-Taste zu schmal. Okay. Sonst einmal oben gehört. Schön. Ja, sehr kurze Tasten auch. Seht das vielleicht hier von der Seite. Von unten haben wir hier vorne einmal Gummierung, beiden Seiten. Dann haben wir hier die Füßchen, die sind auch gummiert. Ist jetzt nicht besonders hoch. Jetzt. Okay. Und ja, steht aber ansonsten recht gut.
Sehr schön. Also wirklich feine kleine Tastatur. Wirklich sehr flach. Da braucht man auch gar keine Auflage für die Handballen. Sehr schön. Wie gesagt, ich zeige euch die Tastatur gleich nochmal im Genauen. Und hier haben wir das USB-Kabel noch. Ja, Anschluss. So, dann testen wir das nette Teil mal. Kurz mal hier eingestöpselt. Und wurde erkannt. Ja, funktioniert auch soweit. Als erstes haben wir hier so ein Farbwechselspiel. Tastatur, wie gerade schon so erwähnt, gefällt mir echt gut. Also sehr angenehm drauf zu schreiben. Alles gut zu erreichen. Sehr schön. Mit den Farben müssen wir jetzt mal eben schauen. Was haben wir denn da für Spielereien? Also immer die FN-Taste, F1. Da haben wir jetzt hier so ein vorgegebenes Muster. Wir können F1 bis F5 auch selber belegen mit unseren eigenen Mustern. Machen wir F2, F3, F4, F5. So schaut es aus. Und dann kommen die Spielereien. F6. Da haben wir hier so Wellen. Die kann man dann auch noch schneller machen. Ich glaube mit Bild auf und Bild ab. Moment. Ja, geht schneller. Bild auf, Bild ab, können wir die Geschwindigkeit ändern und wir können mit den Pfeiltasten die Richtungen ändern. Wir können es jetzt von unten kommen lassen, wir können es von oben kommen lassen oder eben beliebig von der Seite, links oder rechts. Jo. Dann haben wir F7, da haben wir dieses Muster hier. Diese, ja, auch wellenförmig von der getippten Taste weggehen. Auch da können wir die Geschwindigkeit ändern. So, ein bisschen langsamer. Und wir können die Farben ändern, indem wir nochmal F7 drücken. Das geht bei einigen Tasten, geht das. Jetzt rot, grün. Welche Farben haben wir denn alles? Gelb, blau, türkis, ja, so lila, pink, weiß und kunterbunt. Okay. Dann haben wir, wo waren wir stehen geblieben? Ich glaube F8, ne? Ach, da haben wir dieses, ja, Rumgekreise hier. Auch das können wir schneller machen. Jetzt ist noch langsamer. Ein bisschen schneller. Und können wir ja auch die Farbe ändern. Jetzt ist nur rot. Ne, hier können wir anscheinend nicht die Farbe ändern. Okay. Die verändert sich selbst bei jedem Durchgang. Dann F9. Da haben wir ja Regentropfen. Auch die können wir, glaube ich, schneller machen. Jupp. Langsamer machen. Kann man hier auch die Richtung ändern? Das ist jetzt schwer zu sagen, aus welcher Richtung. Dann, wenn wir hier nochmal F9 drücken, dann hört das komischerweise auf. Nochmal F9. Wir können zwar jetzt die Farbe vorgeben, aber wir haben keine Regentropfen mehr. Dafür ist immer die zuletzt gedrückte Taste am Leuchten. F10. Da haben wir so ein Atmen. Auch das kann man natürlich schneller machen. Und Farbe, können wir Farbe ändern? Ja, Farbe können wir auch ändern, indem wir einfach F10 nochmal drücken. Dann haben wir F11. Das ist konstante Beleuchtung. Jetzt gerade im Wechselspiel können wir wahrscheinlich auch die Geschwindigkeit ändern, oder? Ja, oder? Ja, wechselt schneller. Und wir können, was war es jetzt? F11, ne? Wir können die Farbe vorgeben. Grün, gelb, blau. Ich habe meistens, also bei mir ist meistens immer Standard weiß, aber gut. F12 haben wir, achso, jetzt war ich falsche Taste. F12. Da blinken. Für F12 ist, da können wir jetzt anfangen. Wir sind jetzt eher im Aufnahmemodus quasi und können die Tasten beliebig programmieren. Jo! Nun gut, das soweit zur Beleuchtung. Schönes Geklicke nochmal. Also sehr schön. Sehr flach. Gefällt mir gut, dieses Flache. Liegt auch ansonsten, ja, passabel. Könnte noch ein bisschen, aber dadurch, dass sie natürlich auch sehr leicht ist, rutscht sie auch ein bisschen schneller. Aber ist okay. Sehr schön. Sehr schöne Tastatur soweit.
So, dann will ich mal kurz vortragen, was denn hier so seitens Havit geschrieben steht. Das ist leider nicht ganz so einfach, da das anscheinend durch einen Translator ging und einiges irgendwie so nicht wirklich Sinn ergibt, beziehungsweise auch die Angaben unterschiedlich sind. Aber schauen wir mal. Wir haben hier eine mechanische Tastatur von Havit, angegeben extra dünn und leicht. Die Tastatur kommt mit den neuesten Keil Plus Switches daher. Ganzen 105 wechselbaren Tasten. Größe wird angegeben mit 436 x 126 x 22,8 mm. Nettogewicht 570 Gramm, Schnittstelle USB, Kabellänge 1,80 Meter, wie schon erwähnt. Dann wird noch angegeben, dass alle 105 Tasten über Anti-Ghosting verfügen. Wir haben extra für die Windows-Taste eine Sperre und installiert wird das Ganze über Plug and Play. Also Treiber sind nicht vonnöten. Wobei, ich sehe gerade, mit dem kleinen Zusatz, wenn man die Tastatur auch selber programmieren möchte, dann sollte man doch mal bei Havit vorbeischauen und sich entsprechende Treiber herunterladen. Ja, und alles weitere, glaube ich, hatte ich soweit ansonsten schon erwähnt. Havit KB 395L. Jo! Ja. So die Bezeichnung des netten Teiles hier. Also wie gesagt, richtig coole Tastatur, muss ich schon sagen. Wieder mal aus dem Hause von Havit und eben sehr schön deutsches Layout. Ich hatte euch ja schon einige von Havit vorgestellt, die leider ein englisches Layout hatten. Und fand ich immer schade. Einige davon sollten noch nachträglich ein deutsches Layout bekommen, aber ich weiß gar nicht, ob das jetzt auch der Fall war. Ich habe es nicht mehr nachverfolgt. Jedenfalls die Tastatur hier gefällt mir sehr gut. Ich werde die jetzt auch selber mal bei mir am Arbeitsgerät testen. Da habe ich eine hohe, ich habe dann eine Razer tatsächlich an meinem Arbeitsgerät, obwohl ich da gar nicht spiele. Ich habe die echt zum Tippern. Und zum Tippern so, zum Schreiben, Arbeiten mit dem Grafikprogramm ist die Razer nicht wirklich geeignet. Da ist mir die Tastatur einfach zu hoch und da finde ich das manchmal sehr krampfhaft dran zu arbeiten. Und von daher werde ich dieses nette flache Teil jetzt mal austesten. Jo, naja, mal schauen. Wie anfangs erwähnt, Tastaturen werden mir im Moment nicht so viele angeboten. Mal schauen, wenn wieder was reinkommt, wenn sich wieder was gibt und ich denke, okay, könnte man mal vorstellen, dann werde ich das natürlich auch machen. Jetzt aber werden wieder ein paar andere spannende Videos kommen, denke ich mal. Von daher soll es das wieder gewesen sein und ich sage, mach's gut und bis die Tage und ciao.